Dann nehme ich halt Homer. Wenn du den nicht haben möchtest. Ja gut, ich weiß, Martin ist noch so geschädigt von deinen Aggressionen. Das gibt ja eine Riesenarmee. Eine gewisse rachige Liste. Oh oh. Ups. Ah, das ist ja fies, was hier oben wieder alles drin ist. Das krieg ich mal. Klassischer Fall von die Qual der Wahl, ja. Oh, die Universität von Carolina, ja. Oh. Haben alle einen freien Worker, gibt's ja gar nicht. Du nicht? Doch, alle. Bin ich nicht alle? Danke. Bin ich also niemand? Das ist eine höchst philosophische Frage, die ich nicht beantworten möchte. Jetzt drückt er sich auch noch. Wobei, also nutzt du den, wenn du Homer hast? Wen? Den Gratis-Tempel? Ja. Warum nicht? Ja, weil du mit einem Arbeiter vergeudest. Nein. Ich bin damit vollkommen glücklich. Oh, fuck. Siehste? Du doch auch! Nö. Du hast nur einen freien Worker, du kannst nicht beides machen. Ja, aber ich brauche den Tempel doch nicht. Ich habe die hängenden Gärten. Ja, aber gut, da hab ich wieder den Tempel. Und du hättest ihn nicht gebraucht, weil du Homer hast. Ja, was heißt brauchen? Plus ein Siegpunkt ist plus ein Siegpunkt, ne? Ja, einfach zum Preis vom fehlenden Arbeiter. Ah, das geht ja noch. Also ich nehme es mittlerweile recht genau in diesem Spiel, seit ich mit dir spiele. Wieso mit mir? Was hab ich getan? Was ist beides noch da? Und noch Eisen, ja, ist klar. So, Sieg. Jetzt kann ich endlich konzentriert spielen.
Kriegstreiber. So, spielt euch. Und sonst so, ihr seid so leise. Wo seid ihr noch da? Ja, ich bin ein bisschen konzentriert. Das verstehe ich nicht, wieso? Ja, irgendwie geht's trotzdem nicht auf. Ich meine, du kannst jetzt 2 Arbeiter rekrutieren, die sind noch glücklich. Und glaube ich, ab dem 3. Genau, ab dem 3. ist der Unglückliche. Was genau willst du jetzt gerade von uns hören? Ich denke nur laut, weil es dir zu leise war. Guck mal, da kriegen wir schon mal 2 Nahrung. Das nicht gut ist. Ich hab zu viel Nahrung. Und das Problem dann, wenn du unzufrieden hast, dann kannst du weder die Erzproduktion noch die Forschung ankurbeln. Mhm. Okay, das heißt, ich muss jetzt einfach zuerst die Gärten fertigstellen, dann bin ich wieder voll glücklich und dann geht's weiter. Habe ich aber durch das eigentlich 2 Züge verloren, wo ich wenig produziere. Oh, wir haben ja einen, der schon 4 Minen hat. Und die Bibliothek diese Runde fertigstellen kann. Ja, möchte ich so bestätigen. Das Spiel ist einfach zu kompliziert. Wieso? Das sieht doch gut aus. 4 Produktion. Nein, jetzt hat er sich auch noch die andere Bibliothek geholt. Ja, was jammert der? Die wollte ich haben. Ah, Entschuldigung. Ne, guck mal, du hast 4 Erz und 2 Forschung, plus 2 Kultur, was jammerst du? Nichts. Nicht Schon mehr? du. Ja, du. Ich jammer nie. Ich habe nichts zu essen. Ja, aber das ist ja nicht so schlimm im Moment. Das hast du schnell. Das geht ja allen so. Aber wenn du das vergleichst, du machst am meisten Erz, du machst am meisten Forschung, du machst am meisten Kultur. Ja, es ist ja erst die 3. Runde oder so. Jetzt geht es 2 Runden und dann greifst du mich an. Du hast ja schon wieder eine riesen Armee im Abo. Mhm. Ich finde den Punkt mit der Riesenarmee, den könnten wir die vertiefen. Das sagt derjenige, der gerade aufrüstet. Boah, ja, aufrüsten. Ich habe auf 2 erhöht. Ich will wieder alles und kann nichts. Ja, das Problem kennen wir alle. Ah, hat noch jemand die aufgewertete Forschung genommen, ne? Die hatte ich schon letzte Runde sogar erforscht. Und noch nicht genutzt, weil ich wieder mal so toll bin.
Nice. Gratisaktion. Yay! Oh mein Gott, Knabberzeug. Tim? Ja, Was knabberst du? nichts. Was war denn das? Mysteriöses Schweigen. Ich weiß nicht, wovon du redest. Nee. Die seltsamen Geräusche. Welche seltsamen Geräusche? Also mit gewissen Leuten ist es so mühsam, einen Termin zu finden in Blood Bowl. Wer denn jetzt? Na, dreimal darfst du raten. Barry. Nee, mit dem bin ich weder in der Liga noch im Grümpel. Ja, dann weiß ich wen. Ja, eben. Also mit Joey schnell innerhalb von 5 Minuten, dann ja, mach nicht so, zack, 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 morgen Abend geht's los. Mhm, ja, ja, schon. Ja, Was bedeutet das? das bedeutet, er gibt Homer schon ab, um mit Jeanne d'Arc und den Rittern die französische Revolution auf dem Schlachtfeld von Moonrider zu machen. Ungefähr das, was er sagt. Yay! Das ist wieder mal zum Kotzen. Immer wenn es tausende coole Karten gibt, kann ich sie nicht nehmen. Jetzt ist nichts los und ich habe noch so viele Aktionen übrig. Greifst du Tim an? Mhm. Ich meine, ich habe da oben ganz viele Sachen, die ich nehmen könnte. Gib mir die. Ja, was? Ich würde beispielsweise Code of Laws nehmen. Habe ich ja schon. Aber ohne Forschung wird das nichts.
Ich muss sogar eine Aktion vergeuden, weil ich... Das läuft ja wieder. Sagt er und rüstete seine Herrscher auf. Ich habe nur eine Taktik genommen, die er eh gleich kopiert. Wenn überhaupt, kopierst du mich. Womit denn? Mit der Phalanx. Wieso? Die Weil Phalanx. ich die gleich ausspielen werde. Was ist das, der Dreier? Okay, das heißt, du rüstest noch mit. Jetzt fängt das wieder an. Ich spiele nicht mehr mit euch. Weißt du, immer diese Kriegstreiber, man könnte ganz friedlich seine Zivilisation aufbauen, Kultur und Musik und Gesang und Weib und Wein, aber nee, immer nur mit dem Knüppel um sich schlagen. Du hast mal Bier vergessen. Was, Bier? Ja, du hast nur Weib und Wein und so weiter gesagt. Ja, nimm von mir aus auch Bier dazu. Das ändert nichts an meiner Grundaussage, lieber Tim. Jetzt ist vorbei. Du hast das Bier vergessen. Was knabberst du wieder? Ich glaube gar nichts. Quatsch. Wie kommst du darauf? Ah, das höre ich. Oh, toll. Und danach kommt noch Genghis-Khan. Ah, jetzt reicht's aber, Leute, echt. Der macht jetzt schon plus 5 Kultur. Also, und wenn du jetzt mit Phalanx kommst, dann bist du bei 3, 4, 5. Noch ein bisschen Jeanne d'Arc, 6. Hihi. Oh, noch besser. Ja, und dann schnappt er noch den Schwertkampf. Ihr seid blöd, ihr seid so blöd, echt. Brauchst du den Schwertkämpfer? Nein, wieso? Ja, ich weiß schon, was jetzt kommt. Ich spiele ab jetzt nur noch mit Kobalt, das ist schön friedlich. Hat ein bisschen Wunder. Hm? Ja gut, ich weiß, was jetzt passieren wird. Jetzt kriege ich eine Kriegserklärung und wenn nicht ganz tolle Karten noch auftauchen. Es gibt keine Kriegserklärung auf der Stufe. Ja, dann halt 500.000 Überfälle. Hahaha, du kannst auch seine Verteidigung erhöhen. Ja, kann ich, aber das kommt doch zu spät. Na dann, viel Spaß. Das ist mutig. Ich hätte alles, was ich sonst hätte machen können, wäre einen Krieg aufstellen. Plus 1. Dann wäre ich bei 4. Kann ich mit 2 Karten trotzdem nicht aufwehren.
Also irgendwie sind ja die Anfangszüge sind echt recht entscheidend. Nicht nur die am Anfang, auch später noch. Ja, aber die Weichen werden so extrem gestellt, schon in den ersten paar Zügen. Ja, friss dich voll. Ui, ui. Das war jetzt aber praktisch. Ja, da hattest du wieder mal toll Glück. Ah, zum Glück hatte ich einen Unbeschäftigten. Du wirkst irgendwie unzufrieden, Chuti. Was ist los? Ja, Er hat zu wenig Aktionspunkte. nee, das liegt nicht mal daran. Es liegt daran, dass ich mir nochmals eins auf die Mütze geben muss lassen sollte und so weiter und überhaupt. Ich habe mir jetzt überlegt, weißt du, chinesische Mauer, da brauche ich 3 Züge, um die zu spielen oder zu errichten. Das ist einfach zu lange. Ritter kann ich wenigstens in der nächsten Runde machen. Das Problem ist, wenn natürlich jetzt Tim noch die Mauer nimmt, also Martin nimmt unbedingt die Mauer,
dann sieht's ganz übel aus. Ja, ist so, oder? Der böse Tim. Außerdem hast du auch 2 Verteidigungskarten auf der Hand. Das wirst du dann sehen. Das gibt Stärke, die chinesische Mauer. Ja, die ist toll. Die gibt für jede Infanterie und jede Artillerieeinheit noch +1 Stärke. Voll überbewertet. Mhm, das stimmt. Wobei es ja ein bisschen ironisch ist, wenn Genghis Khan die chinesische Mauer so im historischen Kontext errichtet. Das stimmt. Hey! Schon. Oh, Gott sei Dank. Nimmt der mir die weg. Jetzt prügelt einfach der andere dann bald los. Aber das wird eine Prügelrunde. Na, kannst verteidigen. Nee, kann ich nicht. Wieso zeigt mir die? Weiß ich nicht. Hört dann. Hä? Ausgezeichnet. Hol mir mal kurz einen Kaffee. Aber wieso zeigt er die Abwehroption, wenn ich gar nicht abwehren kann? Oder wie sehe ich was? Ich meine, ich brauche ja eine spezielle Militärkarte dafür. Keine Mindestens eine. Ja, mindestens eigentlich 2. Nee, ich habe 3 rote jetzt mittlerweile. Achso, da darfst du 3 dazulegen? Aha. Nee, und die anderen Karten geben nur 1, also ich weiß jetzt nicht, was das hier so... Was verliere ich? Deine Zivilisation gewinnt genauso viel. Ausgezeichnet, dann... Ja, ich meine, das Spiel ist jetzt eigentlich bereits schon gelaufen, oder? Da ist aber jemand heute salty. Nee, ich bin überhaupt nicht salty, ich bin realistisch. Ich meine, du hast jetzt 2 Runden, hast du einen zusätzlichen Ressourcengewinn gemacht, der dir einen enormen Boost gibt. Den ersten war für mich jetzt nicht so schlimm. Gut, der empfehlende Arbeit ist immer empfehlende Arbeit, aber okay. Jetzt nimmst du mir noch die Nahrung, damit ich den Ritter nicht bauen kann. Na gut, Ich wusste, ja, aber ich wusste, dass dir das gefällt. Ja, aber ich meine, jetzt bin ich in einer Spirale, wo ich einfach nicht mehr rauskomme. Also könnte ich eigentlich an die KI übergeben. Und was mit Moonrider? Ja eben, dann könnt ihr beide das untereinander austragen. Ey, was jetzt? Echt jetzt? So bist du drauf? Tim, wie realistisch siehst du das Spiel? Realistisch sehe ich das Spiel, dass es sehr gut für mich aussieht und sehr schlecht für dich aussieht. Und da ich dich als meinen größten Konkurrenten wahrnehme, sieht es sehr gut für mich aus. Hast du das Gefühl, ich hätte noch irgendeine Chance, hier rauszukommen? Kannst du ein Gebäude abreißen. Hast du das Gefühl, wenn man die Wirtschaft schwächt? Ich meine, du hast mich ja eh schon geschwächt, die Wirtschaft, jetzt 2-mal. Plus ich muss noch zusätzlich schwächen, um das Militär aufzubauen, während du 2 Runden einen Boost bekommen hast. Das holst du niemals wieder auf. Mhm. Kenn ich. Deshalb ist das überhaupt keine Frage von sollte oder nicht sollte, sondern es ist eine realistische Einschätzung der Situation. Kenn ich von Blood Bowl. Oder wenn im Blood Bowl das halbe Team tot auf der Ersatzbank liegt, dann sagst du eigentlich, yeah, ich gewinne doch! Ja, richtig. Das kenne ich von Blood Bowl. Wieso spielt Kobold nicht weiter? Warum hat Kobold... Er bietet einen Pakt dann an Moonrider, vermutlich. wahrscheinlich, ja. Ja. Nein. Hä? Hat er einen geistigen Aussetzer?
Vermutlich hat er auch keinen Bock mehr und will aufgeben. Wo wäre? Shooty will aufgeben. Wobei ich die schlechteste Wirtschaft habe, ne? Ich mache plus 0 Nahrung und nur plus 3 Erz. Mhm. Jetzt kommt Also die. Ich bin auf der Gewinnerstraße, aber ich mache mich mal schlecht, um für mich abzulenken. Nee, ich habe sehr viel investiert, um dich klein zu machen. Das will ich sagen. Ja, das ist sehr viel rausgeholt dabei, würde ich sagen. Nee. Ich habe 3 Pop in der im Militär. Wie wollt ihr eigentlich angesprochen werden? Ich mag dich nicht. Gar nicht, okay. Du bist blöd. So, jetzt will ich mich wieder wissen. Wieso hast du das gemacht? Dich beleidigt? Oh, sorry, das war abgehakt. Kannst du das wiederholen? Ich hab's nicht gehört. Nein! Die Beleidigung ist nicht angekommen. Leider nicht. Und Shooty so, bam, ich bin auch auf 8. Jawohl, ist das, du Gurkenvernichter. Na gut, lass ich gelten. Was soll ich auch sonst tun? Ja, das war jetzt glücklich, dass die Schwertkämpfer gezogen sind. Gute Schwertkämpfer. Das stimmt nicht, ich bin der Stärkste. Wieso kriegst du jetzt noch einen Bonus? Weil ich es verdient habe. Was passiert Nein. Wir haben beide 8, weißt du, wie der Nuffel? Gibt es da irgendeine Regel oder wird das ausgewürfelt? denn? Ich glaube, das wird ausgewürfelt. Wobei es manche Karten gibt, die sagen, bei Unentschieden gewinnt diese Karte. Wird eine doofe Runde, passiert nicht viel. Ich kann schon fallen. Oh, wer kommt jetzt eins auf die Fresse? Kobalt oder Munade? Weder noch. Jetzt sag aber nicht, dass es alle deine Überfallskarten ausgespielt. Doch. Ey, ich hasse dich, abgrundtief. Ich weiß nicht jetzt, warum er mich hasst. Ich habe nichts getan. Ich glaube, in diesem Spiel mache ich nur noch Militär und bashe nur noch. Gebe allen Mighty Blow und Pylon und dann ab auf Tim. Mhm. Verstehe ich. Oh, nee, Korruption, wieso denn das wieder? Weil du zu wenig Blaue ausgibst. Ja. Ich kann die auch nicht ausgeben, aber keine Aktionspunkte. Was, du hast 4 Aktionspunkte, nur 4 Erz, 3 Ding, das kannst du doch ausgeben. Aber was anders investiert. Ja, wie am Hamster. Ja, also mal so ein bisschen Korruption ist gar nicht so schlimm, finde ich. Es wird völlig überbewertet mit... Naja, es halbiert seine Produktion. Ja, dann hast du halt 2 Erz weg, aber du hast eh nicht ausgegeben in dieser Runde und du kriegst wieder Neues dazu. Ja, klar ist schön, du kannst es ausgeben, aber ich finde es jetzt auch nicht so schlimm.
kann nur jemand sagen, ja. Oh, was hat er genommen? Hat er gerade... Ah, kein Wunder, dass er keine Aktion hat. Ja, das wollte ich auch gerade sagen. Der hat sich jetzt die Dreier... Meine Güte. Er ist neu gekommen. Ja, toll, jetzt sehen wir denselben Buff gleich noch was. Ja, ist neu gekommen. Was? Ich gewinne die? Mhm. Warum tut ihr mir das an? Wir haben alle Angst vor dir, dass sie keine Einheiten weggeben wollen. Ja, das ist ja grundsätzlich erstmal gut, aber warum? Jetzt muss ich ja wieder einen Warrior bauen. Genau deshalb. Ich glaube, das ist das erste Mal, dass ich mir eine Kolonie über den Liga geholt habe. Hm. Und Shooty so, nein, er hat noch mehr! Ah, es geht wieder los. Und der Depp schnappt mir noch den weg. Ja, für Kriegsrepublik, was willst du denn? Ja, die hätte ich sehr gerne gehabt. Der Eiffelturm. Hat ja noch Republik. Hm? Ja, die Republik nimmt er sich jetzt, keine Sorge. Ja, das hätte ich auch gemacht. Fuck. Nice. Ja, ich mache ganz neue Dinge. Kolonie mit Führer, Revolution mit Führer.
Ich hätte gerne alles, was da oben ist. Ist besser als den nehmen. 4, 5, 6, was denn? Ich habe durchgezählt, wie viele Aktionen ich gleich für was benutze. Habe ich gar nicht genug für. Halt doch nicht. Doch. Ja. Passt. Kobalt als Lieferant. Der spielt seltsam. Wahrscheinlich hat der unendlich viele Karten mit Verteidigung auf der Hand. Ja, aber eigentlich müsste eigentlich eine bessere Wirtschaft. Bitte? Eigentlich müsste doch eine bessere Wirtschaft. Ich meine, wir prügeln uns die ganze Zeit. Das heißt, unsere Ressourcen gehen alle aufs Prügeln drauf. Ja gut, aber der hat die höchste, guck mal, was der an hier Kultur produziert. Ja, auch nur wegen dem Taj Mahal. Mhm. Also wenn ich so lange so friedlich gespielt hätte, ich hätte mindestens plus 8 Erz und mindestens plus 4 Forschung. Ja. Und ganz sicher mehr als 3 Soldaten. Das ist... Eigentlich hat er nur einen Soldaten, ne? Und einen Koloss. Okay, ich meine die Stärke. Mhm. Nein! Boah, dieser Moonrider, ne? Was? Ich habe nicht aufgepasst. Was macht er? Der hat die Kohle genommen. Hat ja wieder. Jedes Mal! Die Karten liegen nicht so toll für Peter. Echt? Das ist mir gar nicht aufgefallen. Hm? Ja, nee, wenn man scheiß Wirtschaft hat, dann glaubt man, das passt schon. Ja! Hättest du es anders getan? Ja, ich hätte ganz... Passt das nicht? Ich hätte nicht gefragt. Ah, jetzt riss er auf. Ja, aber noch human, ne? Eine Forschung und das war's. Ach, jetzt hast du den Erz genommen, okay. Ja, ich habe die Kohle genommen. Ich brauchte Besseres als Tier 1. Ja, ich weiß, ich weiß. Ach, du kennst das Problem, ja? Ich glaube ja, Tim. Mhm. Boah, ich konnte mal was für meine Wirtschaft machen. Unglaublich. Ich weiß, was die nächste Karte ist. Ich weiß, was die nächste Karte ist. Ah.
Was? Oh. Was? Der hat ja +4 standardmäßig. Hätte ich an seiner Stelle auch gemacht. Ich hätte gerne alles, was da oben ist. Alles? Alles. Hm. Boah, ich bin kulturell voll am Arsch. Ja, 2 ist optimierungswürdig. Wobei 6 schon echt viel ist für diesen Status, ne? Der hat 3 Tempel? Der geht volle Möhre auf Kultur. Der ignoriert alles und geht auf Kultur. Krass. Ja gut, aber da gibt es bessere Optionen. Der hätte besser mal das Theater gebaut. Oder zumindest einen Tempel upgradet. Ja, der hat ja keine Forschung. Und ein aufgewerteter Tempel bringt nur mehr Zufriedenheit, ne? Nicht mehr Kultur. Ja, stimmt. Jetzt werde ich in Versuchung geführt. Ah, oh. Ja gut, ich meine, das musst du machen. Das wäre das erste Spiel mit dir ohne Eisenbahn. Kennst du eigentlich die Erweiterung? Hast du die mal gespielt? Kenne ich nicht und habe ich nicht gespielt. Haben mir der Big Maestro gesagt, das letzte Mal, als ich mit ihm gespielt habe. Der spielt das Spiel anscheinend sehr oft auf dem Tabletop, der ist echt gut. Mhm. Und er empfiehlt die Erweiterung wärmstens, weil mehr Wunder und mehr Lieder, was vor allem anscheinend im Mittelspiel zu spannenden neuen taktischen Möglichkeiten führt. Okay. Aber ich finde es noch happig, ich glaube es sind irgendwie 7 Franken, das ist nicht 5 Euro. Ja gut, das können wir ja vertragen. Jetzt kriege ich Shakespeare nicht wegen dem blöden... Ja, das Dumme ist, ich kriege ihn auch nicht. Ich kriege wieder mal nichts! Danke, Spiel! Wie es sich gehört. Kein Shakespeare, keine Eisenbahn. Dafür kannst du Kanonen wählen. Wenn es hätte jetzt noch den Liner kommen können, nee, kommt natürlich nicht. Der was? Der Ocean Liner, der kommt im nächsten Zug und Moonrider schnappt sich. Oh. Fände ich fair.
Boah, das wird eine Runde. Ich weiß gar nicht, was ich machen soll. Ach, ich kann ja eh keinen neuen Stufe 2 Lieder nehmen. Hui, da nimmt aber ganz schön viel. Ach, das war Chuti erst. Oh Gott, ich bin noch gar nicht dran. Und ich dachte, oh, Heilige, warum hast du denn plötzlich 13? Ich weiß nicht. 4 Leute im Militär. Ja, das scheint mir weise in dieser Runde. Da muss ich wohl erstmal meine Produktion auf 12 erhöhen. Gut, das machst du so oder so. Nee, hatte ich eigentlich nicht vor. Ich habe viel zu viele Karten, die ich gar nicht nutzen kann. Ja, ich komme nicht so richtig auf Touren. Vermutlich dann im zweitletzten Zug, da läuft es dann wie jedes Mal. Ja gut, aber wie du siehst, so schlimm war jetzt das, was ich dir am Anfang angetan habe, auch nicht, ne? Doch, das hat wehgetan. Das hat mich extrem zurückgeworfen. Ja, aber du bist ja noch vollkommen mit dabei. Du hast die höchste Militärstärke. Nee, Quatsch. Kultur ist am Arsch. Forschung okay. Erz habe ich jetzt mittlerweile gefangen, ja, ist okay. Also ich bin besser aus dem Schlamassel rausgekommen als erwartet, das ja, aber... Also gut geht's mir nicht. Oh Mann, oh Mann, oh Mann, oh Mann. Dabei hast du nicht mal das Gebäude verloren. Also das ist ja das, was ich immer am schlimmsten finde, ne? Wenn irgendein Ereignis oder sonst irgendwas einem Gebäude zerstört. Ja, es ist natürlich teuer, ja. Je nachdem, wenn es Level 2, Level 3... Gut, 3 weiß ich gar nicht, aber die 2, die sind natürlich 6, 8 Erz. Plus eine Zivilaktion, die man da verliert. Das ist der Oceanliner. Und du kriegst ihn sogar. Ah ne, du brauchst ein Wunder. Ich reiß den Eiffelturm einfach ab. Das kannst du natürlich machen. Nee, geht nicht. Hätte ich echt gemacht. Hättest du gemacht, damit ich den blöden Oceanliner nicht kriege, ja? Aber Moonrider kann ihn sich holen. Also nicht aus dem Gedanken, dass du nicht kriegst, sondern dass ich ihn kriege, weil der Oceanliner ist toll.
Ja, ich würde momentan auch nehmen, weil ich habe auch kein Food. Das war momentan mein Nickelbot. Nickel. Ich Also wollte auch wirklich, mal. ne? Gut, dass ich den gestützt habe. Alle haben sich gegen mich verschworen. Was hast du jetzt? Stärke 16. Na gut, das kann ich auch wehren. Ob du es glaubst oder nicht, ich mache das eigentlich nicht, um dich anzugreifen oder dich abzuwehren, ne? Ja, klar doch. Sag mal, gab es irgendjemand eine Technologiekarte, eine gelbe? Eine gelbe Technologiekarte. Ja, wie Durchbruch zum Beispiel. Ich glaube, das ist das erste Mal, dass ich so eine sehe. Ja, Durchbruch. Steht ja da. Achso, ja, schon häufiger. Ich habe schon mehrere. Ich habe letzte Runde erst eine ausgespielt. Aber hast du nicht auch Forschung ohne Ende mit plus 4 Forschung? Nee, das reicht nicht. Guck mal, was ich alles für Karten unten auf der Hand habe, die ich schon lange mal spielen sollte. Ja, ich finde gut, dass du Knight und Rifleman gewählt hast und Cavalryman mittlerweile schon hast. Ja, den Ritter, da warte ich, der stirbt eh gleich in der ersten Runde. Mhm. Das passt schon. Bei mir mit Kartograf und Iron. Oh, ich habe einen Quatsch gemacht, sehe ich ja. Hm. Boah, ich muss ehrlich sagen, der Ocean Liner ist zwar cool, aber 6 Aktionen. Oder 5. Das ist ja wie eine Runde aussetzen. Mhm. Nö, bei Jachtaktionen ist das voll vertretbar. Hier für Green. Moonrider. Shit. Das, Revolutionary Idea. Mhm. Ja, ich habe die ganze Zeit gesehen. Mein Leader hat gezeigt, welche kommt. Deswegen habe ich letzte Runde nichts ausgespielt. Jetzt gibt es ja wieder eine neue dann. Aber die siehst du nicht mehr. Nee, die sehe ich nicht mehr. Tja, dann mal freudiges Gebäude abreißen. Bei dir auch? Ja. Ich Leider ja. überlege leider. tatsächlich, ob ich einen Warrior entlasse. Aber das würde mich 4 Military kosten, dann wäre ich nicht mehr... Nee, das kann ich auch nicht machen. Ah. Doch, kannst du. Das wäre, weißt du, so ein Zeichen der Freundschaft. Mhm. Beim Abrüsten, das ist wie bei USA, Russland mit atomarer Abrüstung. Weißt du, einer muss den ersten Schritt machen, Tim. Ja, ja. Das Problem ist, ich traue dir nicht.
Wieso? Ich habe einen Heiligenschein. Ja, okay. Oh. Ich finde es krass, dass Judy 8 Ressourcen produziert und sich darüber beschwert, wie wenig Ressourcen er hat. Schau dir mal. Nee, also hör doch auf! Diese blöde Teamstrategie davon, oh, der ist viel stärker wie ich. Da bin ich, ja. Ich finde das so krass, dass der Gelbe 7 Ruhm macht, Kultur. Und shoot ihn nur ein. Nee, ich muss wieder. Ich komme ja nie dazu, Kultur zu machen. Oh, okay, der ist auch weg. Er hat den fucking Ocean Liner genommen. Ich glaube nicht. Sag mal, nee, okay, seine Produktion ist zum Glück noch nicht so stark, aber wenn er die noch hochzieht. Ich meine, der hat am meisten Kultur. Weißt du, siehst du, wir verprügeln uns und Moonrider zieht hinten durch ab. Aber ja, immer auf Shooty einschießen. Ja, ist schon gut, kein Problem. Ey, ich greife nicht dich an. Ja. Boah, das ist jetzt das Bitterste, was passieren kann, ne? Ja, solche Karten hätte ich auch gerne gehabt. Oh, ich hasse dich. Ich brauche Zufriedenheit. Jetzt, wo ich Nahrung produziere. Ja, jetzt gehst du natürlich voll ab. Wirtschaften, schnappst du mir noch den Chaplin. Ich meine, ich hatte ja zwei interessante Lieder, die situativ genau für einen Zug gut sind. Ja, gut. Der Rob Spear, den finde ich gar nicht schlecht. Ja, aber Weil der das ist spart eine... dir potenziell eine komplette Runde aussetzen. Oder halt massig Forschung. Klar, aber das ist einmal, kannst du den benutzen. Ja. Ach, munteres Ab... Was hast du abgerissen? Ich habe nicht aufgepasst. Ich habe den Tempel abgerissen. Ah, okay. Alles klar, Chaplin richtet das. Chaplin richtet das, ja. Das ist tatsächlich für mich nicht ganz so schlimm. Ist Chaplin Stufe 2 oder 3? Was? 3. Der Ja. Chaplin ist Stufe 3, ja. Ja, weil ich brauche hier einen Dreier. Ich kann jetzt zum Beispiel nicht Newton nehmen, weil der Robespierre ist auch 2. Das ist richtig. Aber wir liegen halt trotzdem immer noch ziemlich weit hinten, was hier Kultur angeht, ne? Die anderen beiden sind da einfach eine Ecke besser. Ja, woran das wohl liegen mag? Ja, ich weiß auch nicht. Weil wir die ganze Zeit das Militär dominieren? Eins, zwei. Oh. 10.
Der ist sexy. Mein Gott, ey, ich habe 3 Gebäude auf Stufe 22, nichts. Im 3. Zeitalter. Also ich sehe 2-mal Alchemie, 4-mal Iron und 2-mal Regulation. Ja, alles Stufe 1. Ach so, was meinst du mit Stufe 2 dann? Da hast du ja gar nichts. Ne? Oh, Öl. Und auch keine Zivilgebäude oder so, nichts. Mhm. Aber dafür hast du jetzt den Eiffelturm. Damit produzierst du mehr als ich an Ruhm. Vive la France! Ich habe auch Robespierre, ich bin französisch. Dies trifft sich gut. Ich habe dafür Charlie Chaplin. Ich kann mich über dich lustig machen. Boah, Öl wäre natürlich jetzt schon geil, ne? Ich würde meinen, es hat ein paar tolle Karten oben. Ja, die moderne Infanterie wäre noch okay. Die Professional Sports habe ich, glaube ich, noch nie gewählt. Nö. Ich habe noch nie diesen Baum gemacht mit Stärke und Zufriedenheit. Ja. Ich finde, das lohnt sich nicht. Ja doch, du sparst dir halt Leute in einem Militär potenziell Ja, aber die steckst du dafür dort rein. und du kriegst halt Zufriedenheit darüber. Aber was machst du mit den Leuten stattdessen? Ja, aber gewinnen tust du mit Kultur und für die Zufriedenheit ist dann einfach der Theaterpfad der bessere. Und Militär, das kriegst du auch sonst zusammen. Mit Gebäude, Wundern und noch ein paar im Militär. Moonrider 12 Nahrung. Echt? Was macht denn der da? Ja, okay, du bist ja auch durch mit 10 und plus 4. Ja, Moment, ich habe auch gerade erst selektives Fortpflanzen erforscht. Züchtung. Ja, trotzdem schon 10. Also musst du vorhin schon 6 gehabt haben. Was? Nee. 4. Ich Nee, habe 6 durch ein Ereignis gekriegt. okay. Gestohlen meinst du wahrscheinlich? Nee, durch das Ereignis, wo wir alle entsprechend unserer Produktion Nahrung bekommen haben. Wir alle, ja. Also genau in dem Moment, wo du wieder Nahrung aufrüstest, kommt dieses Ereignis. Genau wie in dem Moment, wo die Forschung aufrüstet, kommt das Forschungsereignis. Finde ich praktisch. Du bist doch derjenige, der gesagt hat, wenn du einen Stapel Karten mischst, dann weißt du genau, wie die Reihenfolge ist, richtig? Nicht genau, wo die Reihenfolge ist, aber wenn da essentielle Karten drin sind, 1 oder 2, dann finde ich es sehr schwierig zu vergessen, wo die sind, ja. Mischelst du in diesem Spiel? Ja, sowieso. Okay, alles klar. Wusstest du nicht, dass ich hier ständig die Karten mische, wie so ein Wilder? Achso, das, was ich als Knabbelgeräusche wahrnehme, das sind Mischgeräusche, ich verstehe. Das ist richtig. Ich sitze hier die ganze Zeit und mische wie so ein Wilder. Und frag mich, wie komme ich jemals in Military Points? Nee, weil normalerweise hast du ja 15 Minuten Spiele, da musst du gar nicht nachdenken, das machst du einfach so. Ja. Zauberst einfach aus dem Ärmel. Irgendwie geht das hier nicht auf. Was willst du da das wegnehmen, ja? Also was du im Jammern bist, verstehe ich auch nicht. Mach jetzt einfach. Dann finde ich ich hasse ihn.
Also wenn du ihn hast, dann mag ich ihn. Ich hasse ihn sehr. Ich habe gar nichts getan. Ich habe viel zu wenig Du hast mir das abgeschlossen. Theater weggenommen. Will ich das? Ich nicht. Nimm's. Der will schon 9 Ressourcen haben. Und 4 blaue Knöppel. Nee, ich kann das gar nicht brauchen. Ah, der hat schon wieder... Echt jetzt? Der? Der hat vermutlich ihn zum Geheimplan. Der zockt jetzt alle ab. Ah, der hat Cookie. Ah, okay. Plus auch Kultur mit Cook. Boah, 2 gelbe und 2 blaue. Oh. Oh, cool. Ja, das Problem ist, es ist halt extrem gefährlich, jetzt seine Militär zu schwächen, ne? Ja, beim nächsten Zug bin ich dran. Ich kann keine mehr angreifen. Also wenn es zu übel Ja, ist, kann ich wieder alle aufbauen. außer dir, das meine ich ja. Ich krieg's voll billig. Na, stimmt. Ich glaube, das rettet sogar meinen Zug, die Forschung, die ich bekomme. Oh, das könnte jetzt echt ein glückliches Ereignis gewesen sein. Komm, mach vorwärts, vorwärts, vorwärts. Ich will einen Zug machen. Ja, drück einfach Linksklick, dann geht's schneller. Nee, das stimmt nicht. Ich habe schon auf schnell eingestellt. Es geht nicht mehr schneller. Du kannst mit Linksklick alles beschleunigen. Bei mir geht das auch. Ich klicke links einfach durch. Aber bei mir läuft es schon schnell durch. Ich habe schon auf schnell eingestellt. Ja, ich habe das auch auf schnell eingestellt, aber mit dem Linksklick ist der Speed nicht nur schnell, sondern instant. Okay, können wir das diskutieren, nachdem ich jetzt meinen genialen Zug gemacht habe? Dein Zug ist nicht genial, weil er stammt von dir. Er ist, wenn überhaupt, glücklich. Ich mute dich gleich. Guck dir das an. Nicht mal 10 von meinen Kindern. Ich bin mal gespannt, was bei ihm kommt. Ah, verdammt, mir fehlt einer. Hast du es jetzt gesehen mit dem Linksklick? Bei meinem eigenen Zug? Na gut, dass ich gelten, aber... Ich glaube, die Architektur, die rettet mir gerade meine mangelhafte Erzproduktion. Mangelhaft. Ach, das ist doch nicht schlecht. Ah, das ist zu wenig im dritten Zeitalter. Also da du mit 8 der Zweitbeste bist...
Ja, aber es wird erst jetzt ja richtig teuer. Und so ein Level 10 Gebäude, Level 3 Gebäude braucht wie viel? 11 Erz pro Person, die du reinsteckst. Das heißt, mit deinem plus 12 kannst du pro Runde einen Typen beschäftigen. Ich brauche aber 2 Runden dafür. Mhm. Und die Architektur, die macht jetzt alles... Ich habe dir gar nicht zugehört, weil ich gerade feststelle, dass ich nicht genug Aktionen habe. Ah! Ah, das ist typisch Männer, die hören nie zu. Wieso musst du deine Aktion durchdenken? Du bist gar nicht dran. Weil ich gerade einen Haufen neue Aktionskarten gekriegt habe. Und das muss jetzt angepasst werden, meine Strategie. Ah, meine Güte. Hier, Moonrider, mach mal schnell. Ich will sehen, was übrig bleibt da oben. Bis jetzt noch alles. Das ist doch schon mal gut. Ja, du kriegst Hollywood. Ich? Mhm. Boah, ich glaube, ich verzichte auf Hollywood. Ah, ja, das glaubst du ja selber nicht. Ich hätte lieber das Movie. Das kann er mir auch nicht mehr wegnehmen, weil er es ja schon hat. Ausgezeichnet! Du kannst beides, oder? Ja, er hat doch Movie schon. Nee, du kannst beides nehmen. Das sind ganz schön viele Aktionen. Nee, ich will Hollywood nicht, danke. Okay, finde ich eigentlich das stärkste Abschlusswunder, wenn du Bibliotheken und Filme hast. Fast Food und Internet und Space Program sind ungefähr gleich gut. Nee. Niemals. Also ich versuche ja immer möglichst Bibliotheken und Filmepfad zu haben. Und wenn du die voll gestafft hast, das bringt so massenhaft Punkte. Ich habe einen anderen Plan. Ja, du bist der Einzige, der beide Gebäude hat. Ah, ist mir doch wurscht. Mach, was du willst. Mach's ja eh. Was spreche ich überhaupt mit dir? Nein, ich schau mal den TV ein. Nee, ich hol mir ein Bier. Das ist eine bessere Idee. Den Oceanliner hast du auch nur genommen, damit ich den nicht kriege, oder, Moonrider? Nein, ich versuche den zu bauen, aber ich habe noch keine Produktion dafür. Doch, du kannst den jetzt diese Runde bauen mit dem Engineering Genius. Oder eine Stufe habe ich, ja. Okay, dann hast du irgendwas anderes gemacht. Was? Ja, mach weiter, alles gut. Nein, ich bin da ein bisschen unschlüssig mit den Taktikkarten. Wenn das Programm beim Beenden sagt, man hat noch Taktiken, welche man austauschen kann, heißt das nicht unbedingt, dass diese dann besser ist, oder? Nicht zwingend, aber du hast keine aktive. Ah, ich habe keine. Hä? Wo? Du hast doch die Kavallerie aktiv, oder? Phalanx aktiv. Nee, das hab ich. Die Phalanx hab ich aktiv. Ah nee, doch. Bei dir auch, aber du hast überhaupt keine Kavallerie. Ja, weil er hat noch die Taktik von Genghis Khan. Die bringt ihm nichts mehr. Deshalb. Okay. Dann sollte ich jetzt eine andere nehmen. Beispiel, ja, wobei, ich weiß nicht, ob Fighting Band sich jetzt noch lohnt für den einen Punkt. Oh, der ist sicher wichtig. Ja gut, okay. Ein kann das auch Punkt ist ein Punkt ist ein Punkt. Und wenn du eh die Aktionen hast, warum nicht? Irgendetwas kann ich ja immer. Ich kann die anders sowieso nicht ausgeben, die Punkte. Ja, okay. Ah, der Genghis Khan, der fehlt. Ja, genau. Ja, sonst wäre auch die Phalanx schlechter als die schwere Kavallerie. Oh, das ist eine traumhafte Runde. Was? Noob.
Na gut. Der hat 10 Punkte verteidigt, nicht schlecht. Ne, damit habe ich jetzt nicht gerechnet, muss ich ehrlich sagen. Komme ich denn irgendwie an mehr Forschung ran, diese Runde? Ja, komme ich. Ausgezeichnet. Ich kann eine bessere Taktikkarte haben? Ach so, ja, ich kann das machen, was du auch vorhattest. Aber das macht keinen Sinn. Nee. Also Hollywood und Internet geben mir beide momentan 20 SSP, 20 Kultur. Ja, momentan schon, aber du wirst das Zeug, den Kulturpfad sicher noch aufrüsten. Dann ändert sich das schnell. Krieg! Habe ich das laut gesagt? Was? Wo? Ja, irgendwer muss diesen Gelben aufhalten. Der hat unendlich viele Siegpunkte. Wer? Der Gelbe 73, der Grüne 67. Plus 10, ja gut, du machst auch plus 10. Also du hast 20 Abstand, das kannst du locker einhauen. Ah, gucken wir mal. Aber mir ist das egal, ich habe hier eh nichts mehr zu melden. Ich spiele einfach nur noch ein bisschen vor mich hin. So, lass mich in Ruhe. Du hast auch nur plus 7 und bist nur 40 hinterher. Nur 40 hinterher. Vielleicht auch 50, ich habe noch nicht nachgezählt gehabt. Ach, leck mich doch. Aber immerhin bist du die zweitstärkste Militärmacht. Ja, je nachdem wie gewürfelt wird. Beide Wunder sind scheiße für mich. Ah. Simpson 9. Plus 7 und 16, das ist ja ideal. Fünf. Rifleman, ah ja. Ja, du bist wieder ein bisschen zu stark am Achsen militärisch. Ich muss zumindest in Überfallabwehrreichweite bleiben. Na gut, dann sehen wir uns nächste Runde nochmal. Hast du es echt wieder vorgehabt? Bitte? Schon wieder vorgehabt, echt? Was voll? Du hattest es schon wieder vorgehabt. Nein. Tatsächlich habe ich Kobold im Visier. Ja, weil ich bin ja echt nicht mehr so matchentscheidend, sag ich mal. Nein, du machst auch bloß nur einen Vorteil. Ja, also ich versuche das besser rauszuholen, aber ich... Ja, oh, cool, habe ich aufgerüstet. Oh je, das war nicht für euch gedacht. Danke. Aber du bist ziemlich weit weg davon, momentan Militärleader zu sein. Ja, ich weiß.
habe überhaupt keinen Leader. Also ich spiele grundsätzlich keine grünen Karten, wenn ich nicht der Stärkste bin. Weil da profitiert nur jemand anderes davon. Ja, doch im dritten Zeitalter wieder, wenn man weiß, dass man beispielsweise viel Forschung hat oder sowas. Ja, aber dann müssen ja die 2 Karten jetzt mal weg sein. Oder man, so wie ich, 3 gute Tier 3 Karten haben. Nee. 6 gute Tier 3 Karten auf der Hand haben, die man alle ausspielen möchte. Ich hätte gerne diesen Level 1 oder Level A Tier Leader, der einen mehrfach unten Karten ausspielen lässt. Was? Wie? Wo? Nochmals. Ist egal. Ich habe moderne Infanterie gehört. Du machst nochmals Fett auf Armee. Mhm. Da kommt wahrscheinlich noch der ein oder andere Krieg. Ich habe 3 auf der Hand. Aber du wirst nicht das Ziel sein. Naja, Der Gelbe hat ja nicht mal irgendwas erforscht, hat keine Forschung und wird keine Militär ausheben können. Ja klar, aber wenn ich nicht aufgerüstet hätte, dann ja. Ja, aber du hast wenigstens noch die Forschung. Du könntest jederzeit oben nochmal Air Forces oder so wegnehmen. Der Gelbe macht 4 Ressourcen pro Runde, 3 Forschung, hat nix an Verteidigung, also der ist ein Farm, also keine Ahnung, was der sich denkt. Also, er kann ja nicht denken, aber du weißt, was ich meine. Du, es gab Zeiten, da wurden wir von der... Oh, ja, aber der... Pass auf, der hat die Arena. Ja, aber... Da macht er 4 Stärke pro Arbeiter. Ja gut, aber dann ist das maximal plus 8, was er hinkriegt. Er kann sie für 5 Erz... Also er könnte im nächsten Zug 2 reinstecken dort, plus 8. Ja, und plus 8 ist nicht viel. Das ist fast Verdopplung seiner Stärke. Ja, ist richtig, aber... Wobei er auch keine 5 Erz hat, zweimal, ne? Er hat nur 9. Und das hat er noch. Er hat noch Infanterie, Reserve. Luftwaffe, kann aber beides nicht im nächsten Zug machen. Ja, auch nicht im übernächsten. Doch im übernächsten könnte sie erforschen. Nicht, wenn er nicht irgendwas mit extra Forschung nimmt. Ja gut, dann müsste er noch die wissenschaftliche Methode spielen, dann kann er da aber den anderen, ja. Ja, das stimmt, also er kann sich gegen dich nicht verteidigen, gegen uns beide könnte es. Ja, das ist mal eine Ansage. Ach, die Idioten. Ja gut, ist ja für dich egal. Der gab ja auch keinen Bonus, oder? Ja, das stimmt. Ich krieg wohl keinen Leader mehr. Oh, jetzt guck nicht mal. Die glorreiche Verteidigung. Boah, 20 Unterschied. Das sind 25 Siegpunkte, die ich jetzt dadurch kriege. Boah, meine Güte. Ach, ich kann nur zuschauen, das ist frustrierend. Wobei der gerade irgendwie seine Produktion gesenkt hat, ne? Seine Kulturproduktion.
Ah, du hast den Satelliten? Mistkerl. Nee, ich hab den Burger King. Du hast den Satelliten. Ich hab den Burger... ja, klar, natürlich. Das 4. blaue Gebäude, dann mache ich dort wenigstens noch ein paar Kulturpunkte. Weißt du, ich kämpfe bis zum letzten Atemzug. Das ist vermutlich der zweitletzte Zug, oder? Würde ich, ja. Diese Runde noch und nächste Runde. Vermutlich das Ende, kommt auf an, wie viele Karten umgenommen werden. Ja, also bis 4 gehen weg, ja, wenn ja. 4 Stück genommen werden, dann... Nee, das ist das zweitletzte Zug, definitiv. Och, ich würde tatsächlich darauf verzichten, irgendwas zu nehmen, aber... Nee, lasst uns das Leiden beenden. Du tust so, als würden die anderen keinen Spaß an diesem Spiel haben. Hat jemand Spaß an diesem Spiel? Moonrider? Wie fühlt sich das an, vor Shuji zu sein? Bin ich vor ihm? Du bist vor ihm. Glaube ich nicht. Du hast 40 Punkte. Mehr. Also... Das Spiel rechnet am Schluss immer anders ab. Das stimmt. Ich lasse mich überraschen. Da hat er recht, der Gute. Ach, das sind die Lieder. Was können die? Ja, jetzt, egal. Weißt du was? Ich nehme Bill Gates und dann werde ich euch alle impfen mit einem Mikrochip, der euch kontrolliert und dann klaue ich alle Siegespunkte. Fuck, an den unseren glaubt man auch in der Schweiz? Das ist ein brillanter Plan. Ach, also diese Theorien, die gibt es weltweit. Oh. Das ist irgendeine weltweite Vereinigung, die überall dieselben Theorien von sich geben. Ja, was macht das toll für Erz, aber Erz, ja gut, das brauche ich jetzt nicht mehr. Ja, das ist genau das Problem. Sid Meier. Wenn du viele Forschungsdinger hast, dann lohnt es sich, den direkt am Anfang zu spielen, statt irgendwie, also wenn du tatsächlich einen Rohstoffmangel hast. Convenient. Ja, dann gleich noch was. Kann einer gleichzeitig 2 Kriege erklärt bekommen oder nur einer? Ich glaube, du kannst mir erklärt bekommen. Ich meine nicht, dass es Sinn machen würde, aber wäre noch interessant, in so ein Opferland, das man von allen Seiten melken kann. Ja, aber dazu hat er sich echt gemacht, ne? Also, was ich da an Kultur jetzt rauskriege, ist ja pervers viel. Ja, also am letzten Freitagabend habe ich ja mit dem Landtrupp gespielt. Mhm. Und der eine, der hatte, ich glaube, noch 2 Militärstärke im dritten Zeitalter und ich habe den permanent gemolken. Und eigentlich kann man sagen, dass so ein Spieler, der eigentlich so schlecht spielt, verzerrt das Spiel komplett.
Weil Ja. irgendjemand profitiert massiv davon. Also ich habe jetzt dadurch alleine 55 Kultur bekommen. Nee, nicht 55, 16, 21 und 25 sind 46. Ja, das ist massiv. Ja. Boah, fuck. Ich weiß nicht, ob wir noch alle eine Runde kriegen oder nicht. Doch, klar. Nee, eine danach. Noch ist der Stapel nicht leer. Also, noch wurde... Das passiert gleich wie beim ersten Spieler. Nein, bei mir ist es weg. Ende Zeitalter 3. Guck mal gleich. Guck ins Protokoll, das müsstest du schon sehen. Stimmt, du hast recht. Ja. Ging um eine Karte, gibt es ja gar nicht. Okay, dann Krieg kommt eh keiner mehr und militärisch werde ich nicht aufholen, dann kann ich das völlig vergessen. Wie viel kriegst du für Fast? Sag ich dir doch nicht. Boah, dann zähl ich halt. Das sind wir nicht angezogen. Ah, doch, die oben. Ah, dann schau dir mal, ob du richtig zählen kannst. Bisher 19. Nee, 20. Achso, okay, ich habe natürlich jetzt noch ein Männchen platziert. Ja, aber das ist ja nicht viel. Damit kommst du ja noch nicht weiter ran. Nee, du, also, was rechnest du überhaupt noch bei mir? Du bist das Erzfeindmonster. Ja, ich glaube, die letzten 3 Mal habe ich dich besiegt. Das hatte ich, du hattest schlaflose Nächte deswegen, ich weiß es. Ja, auf jeden Fall. Du siehst, wie die Rache aussieht. Ja, im nächsten Spiel läuft es dann wieder anders. Warum habe ich unzufriedene Leute? Ich hasse das. Ja, ich wäre auch unzufrieden mit diesem Herrscher. Muss ich gleich meine allmächtige Armee abbauen. Ja, Final Round. – 61 plus 14, ja, das sieht nicht gut aus. 61 plus 14? Achso. Aber zumindest habe ich den Leader mit dem schönsten Schnauz. Und meiner nicht? Nee, der hat so einen Hitler-Schnauz. Ach ja, klar. Ihr seid mir welche. Ja, das verzerrt das Bild gerade extrem. Ja, genau. Ich weiß nicht, wie ich dagegen ankommen soll, gegen diesen Militärbund. Ja, ich werde mir schon mal neue Hosen besorgen, die wirst dich gleich vollklecken.
Ist das schlimm, wenn man einen Unzufriedenen hat am Schluss? Nö. Da produzierst du nichts. Also, Ja, das ist ja egal in der letzten Runde. Kultur? Kultur ist nicht betroffen davon, oder? Ich würde vermuten schon. Bin ich mir jetzt unsicher, aber es müsste eigentlich... Irgendwo wird es beschrieben. Ich weiß nicht, erst am Schluss, wenn du den Zug beenden willst. Karten aufnehmen bringt nichts mehr jetzt. Ja, doch, du kannst Karten Also du wegnehmen. kannst anderen wegnehmen, ja. Genau. Also ich würd dich vollstopfen mit Karten und um die anderen zu ärgern. Also Reserve musst du nicht nehmen, weil die kann auch keiner mehr ausspielen. Genau. Den Leader musst du auch nicht nehmen, weil den kann keiner mehr ausspielen. Die Erforschungskarten, kommen die schon? Also zum Beispiel Profisport oder Militärtheorie. Die kann man noch spielen. Ich glaube, die kamen im selben Zuge. Ja. Die Staatsformen auch. Jetzt hast du mich durchschaut. Ich habe vor, jetzt noch großartig in Sport zu investieren. Du wirst dich noch... Nein, es ging nicht. Was ist denn jetzt noch los? Manchmal liebe ich dieses Spiel, Jan. Prügelt denjenigen am Boden, ja, kein Problem. Ja, lief gut in diesem Spiel für dich. Aber ich habe zu viele Leute. Hast du jetzt Kultur bekommen mit uns Frieden? Nicht, oder? Bitte? Moonrider. Ne, der hat ja schon 86, also hat er die 14 nicht bekommen. Ah, da gibt's keine Kultur. Okay. Das wissen wir waren uns unschlüssig, jetzt wissen wir es. Ich war mir nicht unschlüssig, du warst dir unschlüssig. Guck. Wir nähern uns der Neuzeit und wir senken die Kriegsvolumen. Boah, der Gelbe hat am wenigsten Kultur und hat nichts geschafft, dieses Spiel. Der Rote hat weniger Kultur als der Gelbe. Ihr Nee, wisst der schon, kriegt dass noch die einmal Farben bei jedem anders sind. Ah, okay. Jeder ist Ja, selber stimmt, grün und der hat seinen Zug noch. Deswegen Chuti hatte mehr Kultur als der Gelbe Mond. Ja, ja, nach seiner Runde, genau. Oh, und Chuti verliert noch einen, einen Bewohner. das ist nicht lustig, Tim.
So, ich habe Schlussereignisse Kultur maximiert. Ich rechne zumindest mit Rang 2. Mit 2? Mhm. Ich tippe eher auf Rang 3. 2. Achso, der hat das Fastfood noch gemacht. Ja, dann könnte es noch 2 sein, ja. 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 Ja, gut gespielt, Tim. Danke. Ihr auch. Ja, also ich bin überrascht, dass ich es doch noch so weit gebracht habe. Das sah ja nicht so toll aus. Aber ich weiß halt nicht, ob wir halt umsteigen sollten auf die beste Koi. Also irgendwie... Ja, GG auf jeden Fall. Oh, New Game Speed unlocked. Super Blitz. Super Blitz? Yeah. Ja, wie sieht's aus? Revanche? Ja, nein? Möglicherweise? Von mir aus. Gerne, aber noch nicht Pause.